Hello Internet, hello Eisenbahnfreunde, hello fellow modelers. So it's been about a month since the video. Schön ein Monat schon weg. So schnell ist Sommer weg, bald Winter kommt, ja? So summer's on its way out and the winter's on its way in. So we're into September already. And like I said, I've not done a video for a month, probably 4 weeks since I've done one. And I did say I was going to do one of a couple of other locomotives that I've received. I've got 4 on the line now ready to show you, but I'll do another couple of free videos after this. So ich habe diese Lok hier und 3 andere Loks zu zeigen, aber ich mache die andere Lok einen anderen Tag. So, Sie können sehen, ich habe mir ein cooles Lok vom Fleischmann und das ist ein Vectron und das ist 193 776,2 from Locomotion. So this locomotive is a Vectron, a 193 776 stroke 2, and excuse my arm, you can see the number on the side of the cab there, and again the numbers along the bottom there as well. You can probably just pick it out on the video. If not, I'll go in close later on. Hoffentlich, Sie können die Lochnummer hier sehen und darauf bei der Lokführertour. So, und die Nummer von diesem Lok, schnell machen Junge. So the number for this locomotive is 739354. You can see that depicted, it's a sound loco. So die Nummer hier ist 793354. Noch einmal in einer schönen Box, wie immer, von Fleischmann, ja. Und dieses Video ist ein bisschen länger than normal. Ich habe ein paar Sachen zu sagen, wenn ich fertig bin. So this video is just going to be a quick round the block with this loco. I've got a couple of other coaches that I've got as well, and then I'm going to have a little bit of chat at the end of the video just to discuss what's going on and where I'm going with this, with my future modeling. So, wenn ich fertig gemacht habe, werde ich ein bisschen Sachen zeigen, dass ich habe, und ich werde auch bestimmt sagen, was ich tue mit meinem Layout hier. Ich werde das unsammeln hier gleich. So I am actually going to take this down shortly, and I'll explain at the end of the video why. So it's not the end of my videoing, I'm going to carry on videoing. So meine Video werde ich fertig machen, wenn ich hier alles umbauen, aber ja, Sie wird verstanden später, ja. So, this 193 Vectron, it's a sound loco, so let's get cracking and listen to it. So, ich fange an sofort schnell und hier gehen wir. So that's F1, that's the sound function switch on. F1, sound an. F2, halt die Klappe, Junge. So, jetzt kann man den Strom hören. So now you can hear the electric firing through the locomotive. Obviously there's no pantographs up, but that'll be dealt with at another stage. F0 ist Licht. Das werden Sie sehen, hoffentlich. Moment, mache ich meine Kamera hier. Das werde ich ein bisschen hier zeigen. Schnell machen, Junge. So, machen wir das Licht auf hier und machen wir Licht an. So, Licht an, Licht aus, Licht an. So I hope you can see that there. I've just switched the lights off and on. Let me just pull my camera up a little bit and try and get to the front of it so you can see the lights on. There you go. Right, so let's just pull the camera back round again. Could have shown you that later actually as it was driving off. Not to worry. Put the light back on. So, F2. So das ist ein Langpfeifer. So Horn hoch, lang ein und aus. So that's a horn. Long horn. Long horn. So it's a long whistle or horn, and that's off and on obviously. And F3, so F3 is a local horn again, but it's a low horn off and on. So that's ein langes Pfeife noch einmal, aber
das ist ein tiefen lang, ein und aus. So, F4 ist Licht. So, dass ich Licht hinten raus machen. Hier hinten, wenn ich F4 abmache, macht die roten Licht weg. Die gehen raus. So when I press F4, the red lights go out the back. Obviously you can't see that at the moment because the locomotive is not showing the actual back. But even if I put it to the back, you won't actually see that. Sie können das immer noch nicht sehen. Die Kamera ist nicht da hinten. Das ist ein bisschen schwer, das Kamera hier hinten zu machen, aber Sie können mich glauben. So, F5. F5 ist Kuppler. F6. So, F6 ist auf Englisch Inertia. Auf Deutsch, ich mache das immer schlimm. Das ist Fahr während gesungen. Ich kann es nicht sagen. Ja, Jungs, das tut mir leid. Ich muss das schreiben in der Notes, glaube ich, besser. Fahrversteigerung ein, aus. Ja, das ist schwer für mich. Ja, in Englisch ist Inertia. Hoffentlich Sie haben das verstanden. Wenn nicht, tut mir sehr leid. Ja? F7 ist Kompressor. So, Deutsch ist den Kompressor. Ja? F8 ist Licht. Das Full Beam. So, hier der Licht geht oben und unter. Geht hoch und ein bisschen kleiner. So it's full beams off and on at the front. F9. So F9 ist das fährt 50% langsamer für gute Wagen holen, so für Shunting, ja. So F9 ist für Shunting. FC macht alles leiser. So F10 as usual makes everything light, everything go quiet. And F11, Moment. So, F11 ist auch mit dem Licht da hinten. Ja, muss ich Licht abmachen. Moment. Machen wir die Licht ab. Kann das nicht sehen, die Licht gehen nicht ab. Das sagt so, dass es da hinten, dass die Licht raus noch einmal gehen. Und F4 ist bestimmt nicht ganz hinten. Ich habe gedacht, die war hinten. Ach, F4 ist die Lampen hoch und unten gehen, vorwärts. So, ich gehe mit den Kamera wieder. Machen wir hier wieder. Moment, ja. Machen alle die Licht aus, dann können wir das sehen, ja. So, F4 ist so. So, Licht oben, Licht aus. Hopefully you can see that, guys. Yeah. Ich muss ja noch Licht anmachen, dann kann man den noch nicht sehen. Das ist eine blöde Sache, aber sonst. So, ich probiere noch einmal hier zu sagen. Hoffentlich geht schon. So, I can see them, I don't know if you guys can. So, das ist High Beam mit F4. So, und F11 ist die roten Lichter da hinten, die gehen raus. Das kann man aber nicht sehen, das ist ein bisschen dunkel hier. Und ich habe ein großes Licht hier, so sage ich dir. So, ich kann das nicht wegmachen, ich brauche ein Licht. Aber so, ich versuche hier unten so. Und probiere ich noch einmal. Ja, das kann man nicht sehen, aber die Licht gehen rein an einen aus, die roten Licht, die sind aber nicht ganz tief, kann man nicht sehen. You can't see the red lights going off and because they're so dim, you can't see them, but they are going off and on. Trust me. Sie muss mir glauben, wenn ich sage, die gehen ab und an. Aber ja, so noch einmal probieren wir. So, let's just put my camera back. Und Licht wieder an. So, F12. Moment, ich muss mein Papier jetzt finden. So, F12
ist, Moment, Mehrlicht. Was gibt hier? Auch Kabinenlicht. Die Kabinenlicht oben, die gehen ab und jetzt an. Unglaublich jetzt. Ja, ich kann das aber nicht sehen. This is interesting. I can't actually see the lights going off and on F12. Oh, there they are. It's completely off. Ach, das ist Licht umdrehen. F12, die Licht gehen vorwärts ab und das dreht die Licht so hinten. F12. Ach, eine blöde Sache bei mir. Tut mir leid. So basically what's going on here is that F12 turns the lights from the front to the back. So it changes the lights to white at the back and the other ones to red. So it just exchanges the lights. F13, ganz kurzes Tut. So F13, as you can hear then, it's a very short whistle or horn. F14, so das ist ein Eisenbahn geht durch. So log sound von einem anderen Log. So that's F14 is a passing train. So, F15. Das ist der Turm von dem Personenwagen offen und zugehen oder von der Lokführer. So, 16. Störung, Störung, Störung. 16 is warning. Zugbeeinflussung, Zugbeeinflussung, Zugbeeinflussung. And 17 is a cabin announcement. F18. So that's an in-cabin CIFA sound. Das ist CIFA, ja. In den Lok. So F19, bremsen. So F19 is squeaky brakes when it's pulling up. F20. Zugbeeinflussung, Zwangsbremsung, Störung, Störung, Störung. So that's forced braking with an announcement inside the cab. So as you can hear, das ist hard bremsen, ja. In den Zwangsbremsung, Störung, Störung, Störung. In der Lok Cabin da rein, der Lokführerskabine. Und F21 ist lauter, so F21 ist lauter mit dem Sound, ja. Und F22 ist leiser machen, so F22 means it's reduced sound inside. So I'm going to fire this baby round, so I'm going to reverse it up so that we can hook up. So, jetzt holen wir etwas hier. So, alle diese Wagen, die ich jetzt zeige, die sind alle ganz neu von Fleischmann. Ich habe die gekriegt die letzten Woche oder so. Und diese eine, ich kenne die Nummer nicht von diesen Notwagen. Ich habe bestimmt der Box irgendwo, aber wo es ist, weiß ich ungenau nicht. Ja, weiß ich nicht, wo es ist. Ich versuche es zu finden. Na, kein. Na, tut mir leid. So, these coaches are going to, or wagons I should say, that are going to go through. I've got various that you can actually, oh, was gibt hier denn los? Bisschen Schmutz oder was? A little bit of dirt on the track, guys. So all these wagons that you can see here, they're in the catalogue at the moment. You can actually see them online. The Nordwagen one, was geht denn hier los? Looks like I've got some dirt on the track. Ich habe einen Testfahrt gemacht und alles war in Ordnung. Es war bestimmt ein bisschen Schmutz auf meine Gleis. Alle diese Wagen, Sie können sehen im Fleischmanns Katalog jetzt.
Ich habe ganz viele Nummern hier. Ich werde die aussuchen später, wenn ich rumgefahren habe. Aber diese Wagen hier, ich glaube, ja, sollte das unten schreiben vorher. Ich glaube, die sind, dieser hier, Moment. Ja, ich glaube, die sind 838316. Das sind die beide hier. Und ich habe 3 von die gekriegt, aber ein ist kaputt, ja. Der ist kaputt. Den Kopplung hier ist kaputt. Und ich habe noch ein paar anderen wieder geschickt nach Fleischmann. Wenn man auf den Gleis macht und schiebt den, die gehen ganz langsam, zu schwer zu fahren, ja. Die sind richtig nicht cool. So the ones that I've just gone through, I had to send them back. One of them's got a damaged coupling on them. The other ones wouldn't go along the track because the wheels were rubbish. So, diese beiden blauen, die sind Nummer für das ist 837707. So it's 837707 for the number for these 2 blue ones, guys. And they're pretty cool, to be fair. And the rest of these that are falling in behind are 838319s, and I've got 7 of them. So, Sie können sehen, das war 838 319 für diese anderen Wagen, das hier kommt durch jetzt. Und Sie können sehen, ich habe so 7 Stück von diesen, gehen wir ein bisschen schneller hier, ja. Und dieser Lok, der kann aber ganz viel ziehen. Ich habe schon 20 Stück angemacht. Und er fährt ganz schnell auch. So, that's the Vectron, the BR193, guys. So, das ist der neue Vectron vom Fleischmann. Das ist wirklich schönes Lok, das Farbe und alles ist ganz cool. Ich habe auch ein paar andere Sachen gekriegt. Ich habe so einen Personenwagen gekriegt. Und ich will dir jetzt zeigen mit meiner anderen Lok, das hier jetzt kommt von hier raus. Moment, machen wir die Kamera hier rund. So, I'm just gonna lift my camera up a bit, guys. So. Diese Lok ist mein BR23. Und er sieht den neuen Fleischmann Personenwagen, das kann man jetzt kriegen. Und die sind wirklich schön. So these coaches that you're going to see, these 3-axle coaches are really nice. I bought 3 packs, they come in packs of 2. Sie können diesen kaufen in 2 Paketen und die sind wirklich cool. Guck mal, ganz cool. So that's one set. Das ist ein Set da. Halten. Ich habe die beiden noch einmal gekauft. Ich lasse die Vectron durchgehen erstmal und dann können Sie die anderen sehen. So, ich habe so 2 Stück von 2 und 2 gekauft und dann ganz hinten ist die dritte Paketen, ja. Das kann man jetzt kriegen, die sind immer noch da, glaube ich, aber ich hoffe, ich kann die Nummer kriegen. Moment, diese Licht ist im Weg hier. I'm going to grab the box, guys, so you can see the numbers for the So, für die hinten hier, das ist 809908. So that's for the ones that are at the very end, guys. You know, the last 2 that are about to come now. So that's the number for these. And the other 2 that are in front, it's 809909. 990. So they come in pairs. Let's just get this a bit faster so you can see this. Gehen wir ein bisschen schneller hier, so die kann man sehen. Dann gehe ich hier mit der Kamera, ja. Hoffentlich werden Sie besser sehen. So, wenn das Licht hier an und dann kann man besser sehen. So, ist besser, ja. So, yeah, really nice coaches. I love them. Und hier hinten, die letzten 2 Wagen, oder die letzten Wagen, der hat ein roten Licht ganz oben. Hoffentlich können wir sehen. Hope you can see the red lights, the tail lights on the back of the coach, guys.
They look really smart actually. So, und das sind die neuen Wagen von Fleischmann, Personenwagen. Ich finde die echt gut aus. Ich habe auch den, ich habe der BR 65 gekauft, aber schade, ich muss die wieder nach Fleischmann schicken, die waren kaputt beiden. So, noch einmal durch. Mit dem Licht mit ein bisschen Glück. So, perfekt. Nicht so perfekt mit meiner Canon mit der Kamera, aber wir können das ein bisschen besser sehen. Machen wir ein bisschen mehr Licht hier an. Und da oben auch kann man die Wagen besser sehen hier. Notwagen, AEE-Wagens. Die zwei blauen sind deutsches Bundesbahnwagen, die sind auch cool. Ein bisschen Licht hier hinten machen. So ist besser, ja, kann man sehen. So, noch einmal kommt der Dampflok durch. So there's the old steam engine all the time. I do like them coaches. Unfortunately, the BR65 that I've ordered, I ordered two of them, and both of them that came through, they were rubbish. They were faulty, both of them, so I just returned them both and cancelled the order. So, that's the locomotive I wanted to show today. And before I go, I'm just going to show you this. I've moved all my items over from where I usually keep them. This is, Moment, mal Fokus hier reinmachen. So, ich habe alle meine Eisenbahnloks da, nicht alle, aber 3/4 von meinen Loks von meiner Eisenbahn sind da. Guck mal, das ist eine blöde Sau, oder? That's 3/4 of my collection of locomotives. I've got a load in a drawer behind me. As you can see, ich habe viele Wagen hier, du. Das ist unglaublich. Alles da hinten ist alles Fleischmann hier. Mit ein bisschen Pico, ein bisschen Arnold, ein oder zwei Tricks und was weiß ich, ein paar anderen auch. Aber das sind wirklich so viele Sachen. Und die Loks, die ich da habe, das ist 3/4 von meinen Loks, die ich habe, ja. Das ist auch eine blöde Sache, oder? So, Sie können sehen, ja, das sind ganz viele Sachen. So, ich bringe den Lok wieder rein noch einmal und dann machen wir Feierabend hier. So, Sie können das sehen, wenn das hält. Right guys, there we go. Das ist der neue Spektor. Ich finde das echt cool aus. Wirklich cool, oder? I love this engine, it's brilliant. So, das sind meine neuen Sachen. Ich hoffe, das hat ein bisschen Spaß gemacht. Ja, noch einmal doof mit den Kamera noch einmal, ich weiß. Aber ich sage dir eine Sache, sage ich dir jetzt, Moment, jetzt muss meine Kamera hier rumgehen, geht in meine anderen Zimmer. Jetzt können Sie sehen, was ist jetzt blöd. Guck mal hier. Guck mal, wie tief das ist, ja. Und das ist ganz voll von all meiner Eisenbahn-Sachen. Guck mal, wie blöd ist das? Look at that, guys. That is my drawer, which is full
of all my goods wagons and my remaining locomotives. And as you can see, I've got like, it's quite thick here. As you can see, when I get close to the drawer, that's probably about 8 inches high. And it's full to the brim with coaches. And all my other wagons. I've got so much stuff. I'm going to have to get rid of it out of here because there's just not enough space for it all. I've got loads of stuff upstairs as well. So, jetzt gehen wir wieder in den Zimmer wieder noch einmal, wo meine Loks sind. Tut mir leid, einen Moment, weil ich hier wieder komme. So. Und dann werde ich dir etwas sagen und dann hau ich ab hier für ein bisschen. So, auf der Lok noch einmal. So that's the last look at the old Vectron. So, jetzt sage ich dir, was geht los, right? I'm going to tell you what's going on now. I've just found out yesterday, I'm going to a meeting tomorrow night, and it looks like I've found a 20 metre by 6 metres place to build my layout. So I can rent it for £95 a month in the UK, and it's 15 minutes away from where I live. So, ich habe mir einen Platz gefunden, das ist 20 Meter bei 6 oder 7 Meter, weiß ich nicht genau, das ist nicht so, das ist 6, 7 oder vielleicht 8 Meter bei 20 Meter oder 22 Meter. Und das werde mir kosten 95 Pfund im Monat. So, ich kann meine Eisenbahn da reinbauen. So, endlich kann ich meine Modular System bauen für die nächsten Jahr oder 2 in diesem Platz. So what I'm going to be doing, guys, I'm going on this meeting tomorrow night to secure the rent for this property. I'll be paying £95 a month to have a 22 metre by 6, 7, 8 metre wide room, and I'll be building a modular layout in there. So that's really exciting news. I didn't think I'd get it until January, but I've got it a little bit earlier. It'll probably be November, maybe December when I get in. So obviously it's going to take a couple of months for me to sort stuff out and what have you before I actually start building my layout. But at least I'll have somewhere to put some track down and to start making some sort of progress. So, ich hoffe, Sie haben das verstanden. Ich weiß, das Video war nicht so gut heute, aber ich muss schnell machen, ich muss meinen Sohn holen gleich von Arbeit. Er arbeitet bis 10 Uhr heute Abend und das ist jetzt nicht so viel von 10 Uhr. So, ich muss der Hammer machen, schnell. So, ich hoffe, das hat ein bisschen Spaß gemacht. Das tut mir leid, das war nicht so perfekt, ja. Aber ich wollte schnell machen, Junge, und darum habe ich es nicht so gut gemacht heute Abend. Aber hoffentlich hat ein bisschen Spaß, ja. Und die Fantastic News, ich habe einen Platz gefunden für meine Loks zu bauen, meine Modular System, ja. So, ich kann das anfangen, so vielleicht im Januar, und ich kann das bauen, ich werde Videos machen und alles. Ach, das wird viel Spaß. So, wenn du willst, aufpassen, ich werde ein Video zeigen in der nächsten Woche oder so. Nein, vielleicht nicht eine Woche, vielleicht ein paar Wochen, 2 oder 3 Wochen. Wenn ich den Platz kriege, dann werde ich ein schnelles Video machen von dem Platz. So I'm just saying, once I find out tomorrow when I get it, because I think they have to give 1 or 2 months notice. So as soon as I know that I've got the room and it's been cleared out of all the stuff that they've got in there, I'll go and I'll do a video of me finding the place and so everyone can see it. And I'm really excited. I'll be able to take all my stuff down there and mess about with it down there, and knock bits of track up while I build something. So there's a bit of a running session I can have, etc., etc. But as you can tell from my voice, I'm really chuffed about it. I'm very happy, and I can't wait to get going. So anyway, I've got to collect my son from work at 10 o'clock, and I do believe it's half an hour's time, and I've got to get my finger out and get sorted. So hope you enjoyed the video. Sorry for the messing about and the shaky camera work, because I'm trying to get the lights to show you, etc. But if you're not sure about what functions on it, you can have a look at the locomotive. Again, I'll show you the number of the loco, so you can have a look on Fleischmann's page and it'll tell you all the functions. Sie können noch einmal gucken auf Fleischmanns Website. Das sagt genau, was für Functions diesen Lok hat. Das ist 739354 und das ist ein DCC Soundlock. So, alles gut, Jungs, Mädels, Aliens und alles. Und bis meine nächste Video. Das wird hoffentlich nicht so weit sein. So hopefully my next video won't be too far away. I've got a few locomotives that are out being repaired at the moment and coming back because they needed stuff doing on them. When I get them back, we'll update everything on them. I've got another 3 locos to show you.
So stay tuned, thumbs up. It really helps me when you support me, guys. If you give it a quick like or dislike, whichever you prefer, and you know, share it with your friends and that, because it's going to get exciting times after Christmas. Have a great evening, and I'll speak to you next time. So cheers, Alice.